Hallo, ich bin der Tino von der Tageswoche und ich möchte eine Software testen, die soll Mandarin auf Schweizerdeutsch können übersetzen. Ich teste das ohne jegliche Kenntnis von Mandarin. Leider haben wir aber auch keinen Chines auf der Redaktion, also was liegt näher, als den Produzent auf ein Sofa zu setzen und ein Mikrofon vor die Schnauze zu heben? Ich glaube nicht, darum fangen wir doch einfach damit an. Hallo, meine Freunde, ich bin Mark und wir sind in Beijing und heute wir lernen ein bisschen Chinesisch. Okay, so fangen wir an. Erstmals, wir haben Hallo und Hallo auf Chinesisch ist Ni Hao. Ni hao. Hallo. Hey, es funktioniert. Ni Hao Ma. Ni hao ma. Wie geht's dir? Nicht Die schlecht. Antwort ist, wenn es, oh, es geht mir gut, das ist Hen Hao. Und wenn es nicht gut ist, dann ist es Bu Hao. Bu hao. Schlecht. Ich kann nicht Chinesisch, das ist Wo Bu Shuo Zhong Wen. Wo Bu Shuo Zhong Wen. Wo bu shuo zong wen. Ich rede kein Chinesisch. Es ist schon erstaunlich. Und dann, wir haben, sprechen Sie Englisch, weil kein Schwein spricht Deutsch hier. Also es tut mir leid, niemand spricht Deutsch, okay? So können Sie Englisch? Das ist Ni Shuo Ying Wen Ma. Ni shuo ying wen ma. Redest du Englisch? Hey, ich glaube, ich kann Chinesisch. Ich teste das jetzt einfach mal, indem dass ich etwas komplett anderes sage. Ni shuo hing wan hi he me. Mal schauen, was das heißt. Das ist so gut Chinesisch, dass das die Software offensichtlich nicht übersetzen kann. Aber ich glaube, das hat uns für den ersten Eindruck einmal gelangt. Ich würde sagen, ich sage jetzt auf astreins Chinesisch Tschüss. Bye bye. Auf Wiedersehen. Perfekt.